Ja, servus zusammen und willkommen zurück zu einem weiteren Video hier auf meinem Kanal und natürlich in Artis Music Studio. Heute will ich euch mal so ein bisschen was DIY-mäßiges zeigen. Und zwar hatte mich hier eine Kundin drauf angesprochen. Das Horn würde klappern und es müsste halt einfach mal ein bisschen... Hört man's? Ich hoffe, das Mikro nimmt das auf. Ansonsten ist das Horn sonst in echt gutem Zustand. Gut, das Mundstück hier ist ein bisschen angelaufen. Da wurde dann auch schon die Frage gestellt, brauche ich dann ein neues? Die Antwort darauf: Nein. Sprich, das Gerät kommt jetzt direkt in die Suppe. So, und während das Kunstwerk in der Suppe rumbadet, kümmern wir uns mal um die klappernde Maschine. Und zwar nutze ich dafür immer sehr, sehr gerne das 8er Geraffel hier von Hetman. Ich weiß, Hetman gibt es nicht mehr. Es kann sein, dass ihr das noch über Amazon oder sowas im Internet noch kriegt. Denn warum gibt es die nicht mehr? Oder was heißt, die gibt es schon noch, aber jetzt unter anderem Namen. Die wurden aufgekauft von Meinl-Schmidt. Die haben nämlich zum einen Corona ist denen nicht so gut bekommen, die Corona-Zeit. Und zum anderen hat der, wie gesagt, soweit ich das jetzt erfahren habe, hat der ehemalige Besitzer, Eigentümer, Inhaber, Chef keinen Nachfolger wohl gefunden. Und deswegen auch mit ein Grund, warum die sich, warum es die nicht mehr wirklich gibt. Wobei ein Rumor, falls das wer sieht von Meinl-Schmidt auch, oder falls da irgendwer mehr Bescheid von weiß, ich meine mal gehört zu haben. Wie gesagt, nagelt mich da bitte nicht drauf fest. Ich meine mal gehört zu haben, dass Hetman wohl wieder in den Staaten verfügbar ist. Aber auch nur deswegen, weil die, entschuldigt den Ausdruck, aber die bekloppten Amis halt gesagt haben, ist ein Meinl-Schmidt, ist nicht Hetman drauf auf der Verpackung, also ist kein Hetman drin. Wie gesagt, habe ich nur gehört. Ob das aber tatsächlich so stimmt, weiß ich nicht. Die Maschine, um die es hier geht, ist ein Mini-Bal. Also nicht die neuen, die man kennt, wo dann die Kugel in der... Jetzt habe ich aber auch kein Instrument. Doch, habe ich. Da gibt es nämlich auch ein Video noch zu. Nicht diese Mini-Bal-Gelenke, wo das dann, wo eine Kugel in einer vorgefertigten Pfanne läuft, sondern diese, wo die Metallkugel praktisch hier drauf ist und dann entsprechend mit einer Madenschraube durchaus auch gerne mal ohne Feststellring und so weiter halt eben drin läuft. Halt. Eine Sache habe ich natürlich vergessen. Und das ist ein solches Gerät. Q-Tips, Ohren, Dinger, Wattestäbchen. Nennt's wie ihr es wollt. So ein Gerätchen bräuchten wir dann auch noch.
Wo ihr darauf achten solltet, das hier ist jetzt die vordere Schraube, also von dem Drücker selber. Das hier ist die hintere Schraube. Da solltet ihr definitiv nicht mit durcheinander kommen. Da würde ich euch zu raten. Denn diese Metallkugeln, also klar, kommt auch immer ganz drauf an, wie alt ist das Horn. Aber diese Metallkugeln sind halt eben so, dass die sich hier reingemanscht haben. Nicht? Sprich, wenn der ganze Kram halt eben sich über Jahre in einer Geschichte hin und her bewegt, also wie zum Beispiel der Verbindung erstes Ventil oder der Verbindung zweites Ventil, sucht es euch aus, dann ist es halt eben so, dass die Sachen sich entsprechend halt eben einarbeiten in die jeweiligen Sachen und Dinge. Jetzt ist das Ganze natürlich auch noch ein bisschen mit Fell versorgt, weil lag wohl auch eine ganze Weile im Koffer, Gott sei Dank, aber auf dem Dachboden. Zumindest so, was ich von der werten Dame mitbekommen habe. Auf jeden Fall geiseln wir uns jetzt einmal das Hetman 8. Davon habe ich zum Glück noch, ich glaube, 2 oder 3 Stück. Das geisel ich mir auf jeden Fall super, super gerne. Pappe da so ein Gerödel dran. Nehme mir dann die Madenschraube und setze die wieder ein. Und zwar im besten Fall so weit, dass es sich nicht mehr bewegt. Also ne, das Ding ist fest. Kommen wir aber gleich noch zu. Und dann eben auf die andere Seite. Auch hier wieder. Wenn man denn den Schlitz von hier aus trifft. Auch hier wieder Zulassteil. So. Jetzt geht es natürlich etwas schwierig. Das macht aber nichts. Denn wir können jetzt nämlich sagen, wir schrauben das Schräubchen einen Ticken auf, setzen die Rändelmutter dann entsprechend fest. Und dann sollte das Ganze wieder funktionieren. Mit Gerappel, ohne Geraffel. Und dann kann man halt eben noch gucken, dass man die ganze Geschichte noch so weit zumacht wieder oder öffnet. Das ist jetzt so ein bisschen Spielerei, kleines Hin und Her zwischen wie fest muss die Madenschraube und wie fest muss die Rändelmutter. Aber wenn man es dann einmal vernünftig hat, sollte es laufen und nicht mehr klappern. So, und das machen wir jetzt bei den anderen beiden auch. So, wenn wir jetzt ein bisschen Spiel drin haben, muss das oder sollte es weg. Deshalb mache ich das auch immer so, dass ich praktisch das Ganze fest drehe. Sobald ich dann nämlich also nicht mal eine Viertelumdrehung ist das. Die Kamera zu halten, vorher
sieht das Ganze halt so aus. Und hinterher so. Ja, also auch die andere Seite ist dann dementsprechend wieder blanko. Und jetzt werde ich etwas tun, wo wahrscheinlich die meisten Lehrer, wenn sie euch nicht schon davor gewarnt haben, wahrscheinlich die Hände gleich über dem Kopf zusammenschlagen werden. Aber auch da kann ich euch beruhigen. Ich habe das ganz gerne und das rate ich auch der erste Punkt. Ich mache das selber bei meiner Tuba zum Beispiel. Immer wenn ich sie ein paar Tage wegstelle oder auch Wochen. Ich rate das nämlich auch Kunden, sobald die in Urlaub wollen und so weiter und so weiter. Einfach den ersten Ventilzug gezogen und oben rein ein bisschen Öl laufen lassen. Man merkt direkt, wie schnell wie schnell die Maschine leichter geht, zum einen. Zum anderen verteilt sich das Öl dadurch einmal komplett in der Maschine. Und das Coole ist, wenn man so ein Hörnchen dann, weil alles, was nicht in die Maschine reinkommt, oder alles, was zu viel ist an Öl, wird quasi durch die Wasserklappe wieder abgeschieden. Von daher könnt ihr da im Prinzip nichts falsch machen. Und ja, viele Lehrer sagen dann, bloß kein Öl in die Ventile, um Gottes. Macht es ruhig. Also ich habe damit tatsächlich die besten Erfahrungen bisher gemacht. Wie gesagt, bei meiner Tuba zumindest. Ist eine Cherveny Piggy. Und die Maschine läuft. Also ich hole die raus aus dem Koffer. Oh, wisst ihr was? Ich hole sie. Sudalü. Da haben wir mal ein gutes Stück. Ich muss leider zugeben, die steht jetzt seit, ich glaube, St. Martin letzten Jahres, steht die im Koffer. Mit den Ventilen so geölt, wie ich es jetzt gerade hier auch gemacht habe. Und ja, hier und da klappert es ein bisschen. Aber das Ding läuft. Wie bescheuert. Also das ist jetzt kein irgendwie hier schneller gemachtes Bildmaterial, sondern ja, das vierte Ventil klappert. Da müsste ich mich nochmal drum bemühen. Aber ansonsten läuft die Maschine butterweich. Also überhaupt kein Vertun, überhaupt kein Vergangener daran. Für alle die halt eben doch mal in Urlaub wollen und sich denken, scheiße, wenn ich das Teil jetzt 2 Wochen nicht bewege, dann ist das Ding wieder fest. Tut es gerne so und ich kann euch auf jeden Fall versprechen, macht ihr keinen Fehler mit. Rotoröl vor allen Dingen oder aber dieses Hetman Nummer 1 oder das Meinl-Schmidt Nummer 1 Leitpisten funktioniert wunderbar. Also bei meiner Maschine zumindest ist das Leitpisten dran, 100%ig. Ja? Also Rotoröl als Hauptmittel und das Valve Oil Number 1 als Zusatzschmiere, so gesehen. Und hier ist das auch drauf, also das Nummer 1. Und es läuft. So, das heißt,
Wir kümmern uns jetzt um das Mundstück. Danach machen wir hier noch ein bisschen Care, weil ich nehme euch mal kurz mit. So sieht das Instrumentchen nämlich jetzt aus. Ja. Das Drückwerk ist zwar wieder sauber weitestgehend, aber alles andere ist halt voll für einen Eimer. Genauso ist auch hier vorne, naja, das jahrelange im Koffer dahin stehen, sieht man dem Instrumentchen auf jeden Fall an. Und dementsprechend gehen wir da jetzt einmal mit dem Lappen drüber, machen das alles hübsch. Halt, du bist der falsche Lappen dafür. Und dann gibt es ein neues Läppchen. Und mit einem Jesus legen wir jetzt wieder im Zeitraffer und diesmal mit einem Voice-Over los, denn hier fehlt die Tonspur. Warum auch immer. Ich habe mich auf jeden Fall über das Hörnchen unterhalten, über Lacke, bla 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 bla. Und dann dementsprechend natürlich auch, ich sag mal, über Reparaturen im Bereich Ventile, die ausgeschlagen waren, oder Züge, die halt eben alles das, was so ein altes Hörnchen halt eben ausmachen und was dann durchaus mal für Kopfschmerzen sorgen kann, bis die Tonspur wieder da war. Und zwar kurz nachdem ich über die Temperaturen draußen anfing. Irgendwann stellst du halt echt fest, so, du bist halt voll Banane irgendwo. Irgendwie, irgendwann. Aber naja, gut. Machen wir das noch hübsch. Und liebe Grüße an alle, die momentan draußen arbeiten müssen, weil es der Job verlangt. War vorher selber schon mal im Bereich Steinmetz unterwegs, im Bereich vor allen Dingen Bau. Ist bei so Temperaturen richtig geil. War auch schon als Fensterbauer unterwegs. Von daher, ich appreciate, dass ich nicht mehr draußen arbeiten muss. Bin ich ganz ehrlich. Aber trotzdem ist es halt dennoch warm hier drin. Es ist jetzt nicht so, dass ich hier irgendwie bei einer schönen Klimaanlage sitze und mir denke, ach, ist das Leben schön. Sondern auch bei mir hier wird es durchaus wärmer, wenn es draußen wärmer wird. Vor allem habe ich festgestellt, dass also jetzt über die Zeit, wie ich sie habe. Oh, warte mal. Hier sind wir noch nicht fertig. Über die Zeit, wie ich sie habe, diese wunderschönen Vorhänge hier, also echtes Bühnenmollton, dass das natürlich auch die Wärme oder die Kühle von der Wohnung vollständig raushält von hier vorne. Das ist Wahnsinn. Weshalb gleich, wenn die Kamera aus ist, werde ich gleich wieder... Ne? Merkt ihr. Wenn die Kamera gleich aus ist, werde ich hier die Dings wieder öffnen, dass das hier wenigstens ein bisschen frische Luft wieder reinkommt. So. Und danach, da oben ist auch noch ein bisschen was. So. Ja, wie gesagt, sonst ist das Instrumentchen... Ne, du gehst mir zu leicht. Dich machen wir trotzdem noch hübsch. Das ist, dann müsste ich hier immer wieder bestellen. Fällt mir gerade wieder ein. Bei Meinl Schmidt. Weil letzte Woche doch so ein paar Leute kamen, die mir den Kram hier weggekauft haben. Oh, super. Fängt das Mikro ein? Also der Hobel lohnt auf jeden Fall tatsächlich nochmal eine Aufarbeitung. Das ist definitiv noch. Ja, könnte besser, aber es ist auf jeden Fall dicht. Gut. Oh, cool. Habe ich denn das Nest weggekramt? Egal. Dafür war es hier. Alles andere ist... Nein, immer noch nicht. Natürlich nicht. Jetzt einmal hier rein. Und einmal
Donau und einmal von hier aus da rein. Gut. Gehen wir hier nochmal rein und da nochmal drauf und überhaupt so. Schnurrt wieder wie Kätzchen. Dann kommt das hier Rädchen wieder in den Koffer. Aber ist schon geil. Der Koffer sieht halt aus, als wenn er... Ich hätte jetzt gesagt, okay, ja klar, hier und da ist ein bisschen Kram drauf. Aber der Koffer sieht von innen aus, als wenn er die ganze Zeit im Prinzip hübsch gehalten worden wäre. So. Ach, guck mal, wie schön. Die Frage der Fragen. Kriege ich dich jetzt hoffentlich da durch? Jo! Oh ja. Ja. Machen wir mal einen Schnitt. Absolut Taco. Läuft. Läuft. Gut. Jetzt machen wir das ganze Teil hier noch. Das ganze Teil jetzt noch ein bisschen blank. Das mache ich jetzt aber an der Poliermaschine. Ich werde euch jetzt zeittechnischer Gründe nicht mitnehmen. Sprich, wir haben hier gleich einen Cut und dann ist gut. So, ein bisschen B-Roll Sound. Und dann sieht das Mundstück jetzt so aus. Noch nicht prickelnd, aber wir kommen hin. So. Jetzt schmeißen wir das Ding noch ins Ultraschall und danach kann das Gerätchen wieder zurück in den Koffer. Die Kundin kann angerufen werden und schon läuft der Lachs. So denn, ich hoffe, euch hat das Video gefallen. Vor allen Dingen ziehe ich das jetzt vor, auch wegen besserer Tonqualität und so weiter und so weiter. Wie gesagt, ich hoffe, euch hat das Video trotzdem gefallen, auch in der Geschichte oder mit dieser Geschichte DIY, in Anführungsstrichen, Maschinenpflege bzw. Mini-Ballgelenke, Ventilpflege vor allen Dingen, ohne dass man halt großartig die Maschine auseinanderpflücken muss. Was ist das dann? Mal sauber machen, gleich bevor die nächste Arbeit losgeht. Schaut bei mir gerne im Get-Shirts-Shop vorbei. Artis Merch und ansonsten gerne auch bei mir im Laden, wenn ihr Bock drauf habt. Und dann bleibt mir nichts weiter zu sagen als habt eine schöne Zeit, passt auf euch auf, genießt das geile Wetter, wenn ihr könnt und wir sehen uns dann beim nächsten Mal. Macht's gut.